1991 war ein Song rausgekommen, der mein Leben völlig auf den Kopf gestellt hat. Es hieß später, der Song sei die Hymne einer Generation von beziehungsgestörten Melancholikern. Das war natürlich völliger Quatsch. Ich hatte den Song für Saskia geschrieben, weil ich verliebt war. Komm schon, ich fang hier gerade ein neues Leben an. Das solltest du auch mal versuchen. Das ja, der hier ist für Dating. Guck mal hier, die sollen geil sein. Nirvana. Smells Like Teens Bird ist von mir. Kobayne muss das von meinem Demo geklaut haben. Ich war's, der Song ist von mir. Wir tätowieren diesen Typen eine Kontonummer auf den Schwanz, damit er schon wissen, was zu tun ist. Ich bin Tolle. Paul Thomas. Wenn Nirvana fertig gespielt haben, bring ich Kurt Cobain um und fahr nach Hause. Und du? Weißt du, was hier los ist, wenn der Ding dir nicht auftreten kann? Ladies? Aber ich meine, wie viele Quatsch kann ich in Riffen pute? Shut up, Kurt. Ich bin schlapp. Ich bin schlapp. Ich bin schlapp.